Hazzo vrud me. Reparieren kann ich schon. Aha. Da unten. Ja, gut. Der Ringschleuderer. Nochmal fünfe. Und dann werd ich mal e bissel abwarten, dass ich Stufe 3 erreichen kann. Der Kunstdünger. Auf Stufe 3. Na gut. Ready. Wie schaut's aus mit dem Marktplatz? Was kostet denn der? 100 Holz haben wir. Den baue mer. Bau na durch. Das stört ja nix. Richt. Bei der FC klopfen, ja gut. Da gibt er nur zum Klopfen. Der Herr Doktor Ringschleuderer. Yes. Haben wir da. Yes. Schleudern da mal da rum. Schauch. Alle auf der Eins? Schon, gell? Der Marktplatz, was geht denn da? Jagdhunde. Jagen tun mer nix. Die Gattersäge. Schneller Holz. Hammer. Der Überrock. Die Lebenspunkte von den Dorfbewohnern wird erhöht. Brauch ich sowas? In der Regel nicht, oder? Fleisch mit Münzen kaufen. Aha. Münzen hätt ich nur, gell? Ich hätt über 1200. Riskieren mer's. Wart einmal. Schau. Wir warten noch. Die werden wieder lästig. Diese Bänger. Aber nicht mit mir. Über die Mauer. Der Freund noch. Hat zumindest keine Zukunft. Commandment? Kevin? Zubauen. So, wir machen jetzt den Aufstieg. Bündel Holz. Brauchen wir Holz? Oder Pikeniere? Na, warte mal. Da bleiben. Den nehm ich. Yes, jawohl. Da hinten rum kommt er nicht, oder? Darf mich wundern. So. Commandment? Du baust mir allerdings eine Hütte. So hier, in den Schatten. Richt. Das ist gemütlich. Du, such mal einen Hafen. Dann fang ich einen Wal. Ein Haufen für 200. Richt. 250, wobei, wir müssen ein bissel sporen. Schauch. So immer einiges verbraten für den Aufstieg. Planwagen für ein Dorfzentrum. Aber die Kanone wird interessant. So, ist der Baum gefallen? Ein Fischerboot, her damit. Nahrung brauch ich. Den schick ich dann durch. Und das war jetzt der Aufstieg. Was kostet das da? 400. Gönn ich mir. Der Fischer, hab ich da. Ichwal. Das gönnen wir auch noch. Und sie kommen schon wieder. Tetordel. Diese Säcke. Riausi. Hätte durchgemacht. Tschüss. Tetord Nimishin. Kevin, deine Mauer lässt zu wünschen übrig. Sade. Mutter, heil einmal. Tabi. Und ihr da? Im Ungenick. Nahrung. Wer? Hier, der Depp oder wie? Junge, du. Schauch, Bikenjuhas, Gabar. Yes. Shasho. Sade. Schauch, Hamatrikscher. Tetordel. Morgen, wo rennt ihr hin? Was ist der Plan? Wo bleiben wir? Nimishin. Tabi. Yes? Commandment. I mean so. Ein Mörser. Den brauch ich. Armbrustschützen. Der mag motzen. Und fünf produzieren. Ja, und bei der Nahrung? Weiter, um du. Auf die Farm. Verteidigungsanlage, da schau her. Da drüben sitzt er. So, ich hab einen Speer. Yes, ready. Ichwal. Yes. Ein Stall, sagt er dazu. Ein Stall bauen wir da, ja. Korrekt. Mehr Holz, mehr Nahrung brauch ich. Bringt das was? Mach mal. Kostet ja nicht die Welt. Commandment, I will. Aha. Die hausen da drüben. Yes. Heil. Commandament. Asido. Håkaster. Yes. Heil. Auf zu den Münzen! Heil. Yes. Iwal. Ja, die hat wo sein? Nena so. Shaaw, hammar tigsher. Nii mishin. Sir, wir haben den Fischereihafen der Schurken entdeckt. Der Fischereihafen. Den hammer gleich. Hammar tigsher. Der Hafen. Bin ich mit dem Böse draufgefahren? So, so, so. Gehn mer so drum, schön. Shishal. Shishal. Nii mishin. Come on. Ready. Kumpel, wir do. Shishal. So, ich sag mal, da is einiges flöten gange. Daytordale. Bi keen juhas. Den hab ich wickert. Das versteh ich schon gut. Volle Fresse. Ready, Håkaster. Und? Ja, gut. Du gehst aber immer fischen, du. Alles fischen. Schicht im Schacht, also. Bi keen juhas. Wer? Heil. Bei der Mutter. Bitte mit Ufi. Ready. Yes. Er is untätig. Gibt sowas. Forster. Da gibt noch gut beim. Yes. Und Sie, Nogel, da oben drum? Ich meine so. Kommt der da rauf? Yes. Bombardierung. Geht des? Geht nit. Ready. I mean so. Die Mann hat aus die Schuh geschossen. Yes. Aha, der kommt um mich. Freund der Nacht. Eine brauch ich noch. Mit einem Schuss schon. Yes. Das Arsenal. Commandment. Aber hallo. Da scheppert's ja ganz fröhlich. Ich mein, ich wollt die ausmeinen, wenn's so schön scheppert. Yes. Pass auf, Mann. Du stehst mir do wieder. Jawohl. Dann hau ihm den Turm weg. Jawohl. Ready. Juwes! bauen schon wieder. Yes. Okay, fertig bauen. Ready. Iwes.